Hark Kaminofen 110 Eco Plus. Auch der Dauerbrandofen Hark 110 ist mit der exzellenten Eco Plus Feuerungstechnik ausgestattet. Eine Platte aus Keramik oder massivem Speckstein liegt auf dem Ofenkorpus auf und bildet den oberen Abschluss. Die große halbrunde Glasscheibe des Hark 110 gibt einen exzellenten Blick auf den Feuerraum frei. Eine Spezialkeramik kleidet den Raum aus. Der Feinstaubfilter schließt ihn nach oben ab. Ausgezeichneten Bedienkomfort garantiert die 3-in-1-Regelung. Hier ist lediglich die gewünschte Betriebsphase einzustellen. Im Hinblick auf einen optimalen Abbrand regelt der Ofen die Zufuhr dann völlig selbstständig. Unten im Heuerraum befindet sich eine tiefe Gussmulde mit Rüttelrost.